Ein herzliches Grüß Gott, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Wir sind jede Woche für Sie unterwegs rund um München und rund um Ingolstadt. Und diese Woche sind wir genau zwischen Ingolstadt und München, und zwar in der Kreisstadt Aichach. Wir haben natürlich das Sissi-Schloss in Unterwittelsbach besucht, haben die Künstler vom Aichacher Kreativ kennengelernt, waren im einzigartigen Apokalypse-Museum und die Aichacher Bauernmusi hat auch noch für Sie aufgspielt. Jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's. Ah, jetzt. Schalten Sie ein, immer Montag bis Freitag um 7:45.